Im Gespann mit John Travolta wurde sie weltberühmt. Jetzt ist die australische Sängerin Olivia Newton-John, die 2020 von der britischen Königin geadelt wurde, im Alter von 73 Jahren gestorben. Die gebürtige Britin litt an Krebs. Sie lebte zuletzt im US-Bundesstaat Kalifornien. Im Film Grease, angelehnt an das gleichnamige Musical, trällerten Newton-John und Travolta 1978 »You're the one that I want«. Das Lied wurde zum Gassenhauer und Verkaufsschlager. 1980 gelang der Australierin mit Xanadu ein weiterer großer Erfolg. Den Titel nahm sie mit dem Electric Light Orchestra auf.